350 Passagiere. 325 Passagiere, Entschuldigung. Es gibt noch eine Langstreckenversion des A350-900, der wird Ultra Long Range genannt, ist zurzeit in der Entwicklung und soll dann eine Flugzeit von 19 Stunden haben. Singapore Airlines hat bereits Flugzeuge dieses Typs bestellt und wollen damit von Los Angeles und New York direkt nach Singapur fliegen. In typical three-class configuration, the A350-900 will seat 325 passengers, and a longer-range version of the A350-900 called the Ultra Long Range is being developed. Now that has the astounding capability to fly up to 19 hours. Singapore Airlines have already ordered this aircraft to restart Los Angeles and New York services direct to Singapore. Und das X im Namen steht auch für extra Komfort für die Passagiere, das heißt mehr Beinfreiheit für sie, extra Effizienz für die Airline, das heißt weniger Kosten pro Meile und pro Passagier. Der A350 XWB hat die Extras, die den Unterschied machen und ist eigentlich ein Flugzeug der nächsten Generation, das bereits... The X stands for two things: extra comfort for the passenger and extra efficiency for the airline, particularly in terms of cost per mile per passenger. The A350 XWB has all the extras that make the difference for this next generation aircraft, already flying and available right now. Es gibt noch eine längere Version, den A350-1000. Er wird dann für ungefähr 366 Passagiere ausgelegt sein. Und der A-1000 ist zurzeit in Toulouse, wird zurzeit in Toulouse zusammengesetzt in Frankreich und wird seinen Jungfernflug noch vor dem Ende dieses Jahres durchführen. Along a fuselage version, the A350-1000 will typically seat 366 passengers, and the first 1,000 is being assembled in Toulouse, France, and will perform its maiden flight before the end of this year. Und Stand Ende Dezember 2015 wurden 15 Maschinen dieses Typs ausgeliefert an 4 Airlines. Singapore Airlines wird die ersten Maschinen in den kommenden Wochen erhalten und 3 weitere asiatische Airlines werden den A350 bis Ende 2016 in ihrem Repertoire haben. Well, a success story already for the world's greatest airline manufacturer. As at the end of December 2015, 15 A350 XWBs have been delivered to 4 airlines, Singapore Airlines receiving the first of its aircraft a few weeks ago. 3 other Asian airlines will be operating the A350 by the end of 2016. So a success story already. Ja, und jetzt schon wieder am Boden vor uns. Umkehrschub. Und steht auch in extrem kurzer Distanz. Also das, meine Damen und Herren, das ist ein Langstreckenflugzeug für über 300 Passagiere, ein großes. Und diese Vorführung ist beeindruckend gewesen. Vielen Dank dafür an die Airbus Group. Vielen Dank für die Vorführung des A350. Well, Bern was quite rightly saying a very short landing there. Now, just remember that's a 275-ton aeroplane that can carry 325 people. And look at what the application of technology does for its landing performance. Extremely short, and more importantly, in the modern age, extremely quiet. So many thanks to Airbus and their crew.